Soundcheck mit Duncan Soul. Der gebürtige Engländer ist in dem neuen Tanzstück ein Barkeeper. Eine Rolle, die Choreograf Kurt Schrepfer für ihn geschrieben hat. Alle Rollen sind sozusagen maßgeschneidert für die 12 Tänzer des Hofer Theaters. Ich habe mir die Leute angeschaut und habe gedacht, das könnte der Barkeeper sein. Die sind sehr gut in diesem. Das könnte das eifersüchtige Ehepaar sein. Also das habe ich schon, so im Kopf gehabt, ja. Mit Originalsongs von Popstars wie Elton John oder Queen zeigt das Hofer Ballettensemble eine echte Leistungsschau durch den modernen Tanz. Mit Jazz und Spitzentanz wird ein Abend in einer Bar erzählt. Ich habe dieses Etablissement gewählt, weil es einfach viele Möglichkeiten gibt, um Geschichten zu erzählen. Dann gibt es ein eifersüchtiges Paar, dann gibt es ein Paar, das ein Blind Date hat. Diese Frau war zum Beispiel noch nie in einer Bar. Die kommt dann mit einer Rose da rein und ist total unschuldig. Und dann kommt die Polizei auch mal vorbei in der Bar. Also es gibt ganz viele kleine Geschichten, die aber im großen Rahmen von diesem Abend in der Bar erzählt werden. Und die Musik ist der rote Faden. Die Hits von Queen erzählen die Geschichte vom unschuldigen Liebespaar oder auch von der Ehefrau, die aus ihrem Alltag ausbricht. Es ist weniger ein klassischer Tanzabend als ein neues Genre, das hier in Hof ausprobiert wird. Play without words. Eine Art choreografisches Schauspiel ohne Worte. Sehr unterhaltsam und abwechslungsreich inszeniert.